Die Katalog Nummer 9. Sunflower. Ein bildschönes Stutfohlen von United Way aus der Flora von Casal Carthago. Der Vater United Way, der inzwischen 1,40 erfolgreich ist unter Lukas Wenz, demonstriert einmal mehr seine moderne Vererbung. Seine Genetik trifft hier auf den Holsteiner Stamm 18 A2. Aus nächster Verwandtschaft resultiert eine Vielzahl von internationalen Top-Springpferden. Über die zweite Mutter, Frosty HD, 1,50 erfolgreich unter Jessica Leto für die Vereinigten Staaten von Amerika. Die zweite Mutter darüber hinaus auch die direkte Mutter des Holsteiner Spitzenhengstes Castle Creek.